Downtown City, sagt er. Oh, e Spinn. Du, halt drauf. Oh, oh. Da, Mann, is gefährlich. Ja, wer is das da? Ein Besucher. Was tut du da? Er geistert durch die Gegend. Da schau her. So, mal die Spinn. Ja, du net. Du bist gar net. Der da hinten. Alter, reiß dich zusammen. Oha. Oh Gott. Eine Falle. Los, lass sie. Das Deppen. Alter, was haben sie ausgelassen? Warte mal, springt das. Was haben wir denn da? Ah, da bin ich immer. Ja, ich merk schon, gell? Der ganze Level ist ziemlich umfangreich. Roter Key. Wieso mal? Sieh noch. Die gibt's immer noch. Da bleibt ein Pfeil. Was? Und da oben? Aha, da unten. Ja, der hat mir den Haxen verloren. Das arme Schwein. Scheiße. Oh Gott. Ja, gut. Ich würd mal sagen, das waren zwei. Nehmen wir die da. Wie schaut denn aus? Kimmt keiner. Immer der gleiche. Warte mal. Den hab ich die Lampen ausgelöscht. Das hast du davon. Okay, Buam, da geht's runter. Aber ich such einen Key. Hey Freunde, so net. Pass auf, den erschreck ich. Oh. Das waren die Eier. Pass auf. Munition und ein Medikit, das ich nicht brauch. Komischerweise. Ja, so mal. Und da weiter. Das ist ein Schalter. Oh. In den ersten Stock. Ja, pass auf, da bin ich gekommen. Da geht's runter. Ein Teleporter. Pass auf, da geht's runter. Ihm vor die Schnauze. Nein, bleib drin. Aha, da ist er. Der gesuchte blaue Key. Hoppala. Und umgehaut. Gottes Willen, der Victor. Jetzt, Mann, gibt Ärger. Oh. Ja, gut. Pass auf, gleich nochmal. Okay, der blaue Key. Und Munition, oder? Da draußen. Bin gut. Das ist ja nicht besser. Wow. So viel Munition. Wer? Was? Eine Treppe, wo geht die? Ach, da oben. Ja, pass auf. Okay, geht's rund. Wir mögen noch. Ein Marine. Der lebt noch. Marine. Scheiße. Ja, so mit sie fix. Jetzt scheitert der an jede Ecke. Ja, scheiß drauf. Da gibt's eh auch nicht. Pass auf, und um mich da. Ach, der da oben. Oh, warte mal, der schießt eh nicht. Ja, pass auf, das Gesindel. Hallo Spinne. Kommt der Knädel. Du alte Tom, gell? Ja, und? Pass auf, der Marine. Der war da vorn. Bist du blöd, ha? Marine, her mit. Ja, gut. Ich dät sagen, der tobt sich aus. Wo is er her? Secret. 10 Raketen. Aber net viel. Ja, pass auf. Wo is der Marine? Ja, die Frage, wo war ich schon? Ja, da schon her, eine Falle. Ja, nur einer. Mann, geh mit. Scheiße, da hab ich ihn erschlagen. Ja, gut. Kollateralschaden. Jetzt. Der mag. Der hat nix. Durchdrehen. Ja, gut. Unbesiegbar. Ja, was is denn da los? Also, was treibt denn der? Ja, wer denn da? Eine Spinne. Deckung. Ja, da sind wir. Ja, pass auf. Jetzt bin ich da rein, oder? Na, bin ich net. Dafür brauch ich den roten Key. Aber ja, ich war da drin. Wer? Der da drin? Jetzt weiß ich nimmer. Da oben. Pass auf, Raketen. Das is gut. Wie is die Lage? Das is alles. Tät ich gemeint, ich komm da uff. Ja gut, gibt nix. Wieso mal? Sehr schön. Ja gut, da is nix. Wie schaut denn da aus? Da war die blaue Tür. Was is da zu? Warum? Scheiße, Rucksack. Den mag ich haben. Gelber Key, den hab ich net. Da schau her. Ah, da bin ich runnergekommen. Hey, wart einmal. Da war doch noch. Moment. Da war doch noch der zweite Weg, oder? Den bin ich noch gar net gegangen. Pass auf. Noch mehr Affe. Okay, bin da oben gesprungen. Da bin ich oben, gell? Wo komm ich da hin? Scheiße, da is er, wart einmal. Dann springen wir mal. Da oben. Ach so, da bin ich da. Mein Gott. Gelber Key. Da war ich oben. Wer? Da drin sind sie. Im Zuchthaus. Hey, sag mal. Seid ihr nicht ganz dicht, ha? Was hat man da? Oh. Ja, sag mal, Marine, wo kommst du her? Don't let these big pink things get near. You'll lose your arms in a second. Alter, lauf! Lauf um dein Leben! Er lebt noch. Was? Ein Schalter? Aha. Da sind wir richtig. Ja, so, mal heute mei. Was haben wir da? Geht da oben? Scheiße, eine Falle. Eine hinterhältige. Hey Marine, reiß dich zusammen. Ja, so mal alle zwei. Jetzt hätt ich noch den Teleporter, gell? Wo geht denn da hin? Wer? Ein Schädel? Hier doch. Der Bruchpilot. Ja gut, gibt Plasma. Aber der gelbe Key. Alter, nicht quatschen. Sucher. You'll lose your arms in a second. I got your back. Stay frosty. Ich brauch den gelben Key. You guys think we're gonna make it out of this at all? Da waren wir schon. Alter, geh weg da. Der gelbe Key. Damn, that's some creepy. Oh, du jetzt. Die ganze Sach e bissel verwirrend. Pass auf, da waren mer. Rot, den brauch ich auch noch. Rot und Gelb. I think I heard something. Nicht denken. I think I heard something. Wer denkt, verliert. Listen, we've been lucky so far, but if I start to turn, promise you'll shoot me. I don't wanna be one of those. Ey, wart einmal. Der Teleporter, da war doch noch ein anderer, oder? Kann das sein? Da drin war doch noch ein Teleporter, oder? Na, doch nicht. Stay frosty. Der, oder? Na, wart einmal. Unten. Unten war einer. Liegt der da? Ja, da war ich schon drin. Ja gut, das war der Rucksack. Pass auf, dann gehen wir mal da rein. Scheiße, ich bin da unten. I got your back, man. Don't worry. Moment. Geh mir da hinten. Aha. Ein Secret. Aber I got your back, man. Don't worry. Aber ich brauch doch die gelbe und die rote Keycard. Ja, nochmal. Es wird grad ein bissel dauern, gell? Aber wir haben ja Zeit. I think I heard something. Geh da rein. Scheiße, ja nicht besser. Wobei. Da geht er hin. Pass auf, Teleporter. Und da ist die rote, jawohl. Die rote Keycard. Das ist grad die Frage, wo war das rote Tor? Das, oder? Marine, geh her da. Pass auf, haben wir gleich. Oh. So feindselig. Mann, war ein Fehler. Jawohl. Das war die Kavallerie. Die gelbe Keycard. Jawohl. Munition brauch ich. Eigentlich nicht, oder? Aber Plasma. Wobei, nehmen wir's mit. Bevor es wieder Mangelware ist. Okay. Die geb ich dir. Stay frosty. Ja, das war's schon. Ja gut, gehen wir raus.